Ich bin der einzig wahre 13 Jahre King und kann die Breitling tragen. Voll. Ah, also mir du bist dann so ein Rap-Nerd, wo du so ja, bist. Ich bin ein Rap-Nerd. Geil. Oh, das ist hure hart. Oh mein Gott. Ich habe das Mikrofon gerührt, wie der Livio. Royal Arena 2023 Bounce. Wir sind natürlich rum für euch. Wir machen eine ganze Sendung, wir machen eine ganze Show. Interviews mit internationalen Acts, Interviews mit Schweizer Acts und ganz viel. Zoom auf mein Gesicht rein. Gugus. Gugus. Ein feiner Festival Gugus, zusammen mit sehr viel kompetentem, super hip-hoppigem Content, ist rum für euch. Das hip-hoppigste Festival der Schweiz. Royal Arena. Schau mal die Kuh hinter mir, steht der Wand, ich bin in einem Schrank, ihr Punks. Und ich habe 2 Flaschen roten Wein, sie hat ein Glas und ich habe ein Glas und im Himmel hängen Träume. Ich fliege hoch, catch ein Eis, 2, schenke ihre beide, wenn's nicht lieb ist, muss geil sein. Verstehst? Ich bin der einzig wahre 13 Jahre King und kann die Breitling tragen. Voll. Geiselnamen, Polizeischikanen auf dem Streifenwagen. Ghetto-Pöbel wächst. Will Smith don't got a curse in his raps to sell records. Well, I do, so fuck him and fuck you too. You think I give a damn about a Grammy? Half of your critics can't even stomach me, let alone stand me. But Slim, what if you win? Wouldn't it be weird? Why? You guys can just lie to get me here, so you can sit me here next to Britney Spears. Ghetto-Pöbel rappt. Oh mein Geschätze sagt, das gibt nicht so möglich ist. Rapper gehen in Hungerstreit. Er ist guter Junge, Hype, jedem Nummer 1 bei dem Shit, der unterschreibt, yeah. First, oh, fuck you, bitch, and the click you claim. West side, when we ride, come equip your game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus, Puffy tryna see me. Warte ich auf den Code, das bei Tag und Nacht, Madonna. I'm hung up on you. Time goes by, so slowly. Time goes by, so slowly. Time goes by. Liebe Grüße an den Hurensohn vom Mathelehrer. Für mich ein Satanist in Style gehabt auf dem Beifahrersitz. Yeah. Mein Großvater kam mit 2 Koffern her und sein Onkel ist ein scheiß Millionär. Eine neue Nike Air. Pound Town, just left Pound Town. My coochie pink, my booty hole brown. With it, I'm looking for the hoes. Quit playing, come I got beach toes. Pound Town, just left Pound Town. Let my nigga, he just took a bitch down. Yeah, that nigga dick a bitch down. Yeah. Damn, yo, sag, wo hast du den gefunden? Drücke dir etwas weh, du dir Salz für deine Wunden. Sag, damn, yo, sag, wo hast du den gefunden? Ich seh so viel Dreck, ich bin kurz mal aufs Putzen. Face Panamera Flow. Vom Bordstein bis zur Skyline. Sonny Black und Mr. Nice Guy. Yeah, yo, schwarzer Dresscode. Spaceship, Facelift, Panamera Flow. Wir sind die Organisation. Krasses Highlight für mich persönlich, wenn ich ein richtig krasser Fan bin von ihm, wie von sehr vielen Acts, muss ich auch zugeben, an dieser Stelle vom Line-Up vom Royal Arena 2023 ist der OG Keemo. Ich habe ein Interview mit ihm gemacht und not gonna lie, pretty shaky gsi. Vielleicht siehst du es, vielleicht nicht, aber in mir innen, ich bin Butter gsi, aber es ist wunderbar gsi mit dem sehr, sehr sympathischen Herr. Wir sind am Royal Arena Festival mit einem meiner liebsten deutschen Rapper von allen Zeiten. Wenn ich ihn für andere Leute beschreiben, tiefe, markante, bissige Stimme, intelligente Texte, die fucking Straße sind. OG Keemo, verstehst du mich eigentlich? Ich hab, doch, ja, schon. Kein Scheiß? Ja, ein bisschen. Zum Einstieg, gerade mal kurz, wie war die Show für dich? Hat Spaß gemacht. Du hast schon einen Moment nicht mehr gespielt, hast du gesagt? Genau, wir haben jetzt einen Monat lang hatten wir Pause gehabt mäßig. Wir konnten ein bisschen Musik machen währenddessen, ein bisschen Familienzeit genießen und jetzt sind wir zurück auf Arbeit quasi. Was war für dich der Moment oder gab es den Moment für dich, an dem du wusstest, ich kann mein Leben mit Musik finanzieren? Kannst du dich an den Moment erinnern? Was hat das mit dir gemacht? Ich glaube, das war so ein schleichender Prozess. Ich habe es gar nicht aktiv wirklich so, dass ich einen Moment hatte. Aber das war einfach, dass man ein bisschen mehr komfortabler mit Geld dann ist und sowas, weißt du. Sowas war das dann. Und so, dann merkst du gar nicht, dir fällt dann auf, okay, ich bin jetzt schon die ganze Woche lang so essen, einfach, weißt du, irgendwo. Und wenn du drüber nachdenkst, das konnte man damals nicht machen oder sich nicht leisten, aber das kam schleichend irgendwie. Ja. Ich würde nicht sagen, dass es einen Moment gab. Ja. Kannst du uns ein bisschen in eure Arbeitsweise reinnehmen mit Frankie? Was passiert dann zum Beispiel? Hast du da ein Konzept für einen Song und es gibt den Beat noch nicht und er geht dann zu zweit dran?
Es kommt aufs Projekt an. Also wir hatten, wie gesagt, für Mann bei's Hund hatten wir viel, das war viel Konzeptarbeit und dann haben wir uns gesagt, okay, was wollen wir für Songs haben, wie wollen wir das strukturieren und sowas und dann haben wir gesagt, okay, in dem Song muss das und das vielleicht thematisiert werden und der muss so und so klingen. Wir machen jetzt dieses neue Tape, ja, und was einfach konzeptfrei ist, weil wir ein bisschen wieder weg wollten von verkopften Dingen und wir wollen nicht so, weißt du, in einer Schublade sein oder wir wollen auch nicht, dass das so vorausschaubar ist, weißt du, wir wollen nicht, dass so das nächste Projekt wieder so ein schweres Ding ist. Deswegen haben wir gesagt, wir wollen einfach mal wieder Spaß an Musik machen haben. Frankie macht irgendwelche Beats, ich schreibe irgendwelche Texte und dementsprechend arbeiten wir auch so. Das ist, ja. Diese Unvorsehbarkeit. Ja. Ich mache Radiosendungen, wenn ich deine Musik beschreiben muss, ist das ein Kriterium, das ich nenne. Ja. Man erwartet die Reime nicht erstmal und man erwartet die Orte nicht, an denen sie sind. Also mir scheint, du bist dann so ein Rap-Nerd, wo du so denkst, ich bin ein Rap-Nerd. Geil, weil ich bin auch so, ich liebe das nämlich, ja, Mann. Und ja, also das macht mir Spaß auch. Und ich freue mich immer über solche Sachen auch zu reden. Auch wenn nichts falsch damit ist, aber viele checken manchmal nicht so, weißt du, was ich meine, was so Strukturen angeht und sowas. Was auch cool ist, ich höre auch manchmal Musik nur so zum Hören, aber ich appreciate auch wirklich Leute, so wie dich, wenn du so sagst, so, okay, du checkst so Reimschematas und sowas. Aber ich finde, das überrascht mich immer wieder bei dir, selbst wenn ich deinen Style dann kenne und dann checke, jetzt ziehst du vielleicht einen Reim vor, bringst ihn auf die 3 statt auf die 4 und dann bringst du ihn auf die nächste 1. Also du fixst mich immer noch mit dem unversehbaren Ding so. Das macht Spaß so. Ja, big up. Die treibenden Kräfte des Künstlerlebens, ganz dumm gefragt. Ja. Wieso machst du, was du machst? Was gibt es dir und was nimmt es dir? Ich liebe das, was ich tue. Einfach kreativ zu sein ist unabhängig jetzt vom Musik machen, egal ob ich gemalt habe, ob ich geschrieben habe, ob ich wie gesagt Musik gemacht habe, ob ich andere Sachen gemacht habe, es war Kreativität, also es ist einfach Freiheit einfach, ja. Und das ist so eine vollkommene so Autonomität einfach, weißt du, dass man machen kann quasi was ich will. Danke dir für deine Zeit, Bruder. Ich glaube, in wenigen anderen Musikgenres ist man so judgmental wie im Hip-Hop. Sprich, hat man so einen spezifischen Geschmack von «Hörst du XY? Nein, I cannot fuck with you». Während die Leute hier auf dem Gelände gefragt, was für sie Red Flag Artists sind. Nein, nein, nein. Gibt es bei euch einen Künstler oder eine Künstlerin, die so ein Red Flag ist? Ja, ich würde schon sagen, einfach irgendein Act, New School, der so sehr übertrieben ist, so Autotune-mäßig. Zum Beispiel das Central C. Ice Spice. Sagen? Ja, ist auch nicht so mein Geschmack. Vielleicht so 6ix9ine oder so irgendetwas. Es ist einfach sehr qualitativ schlechte Musik irgendwie. Und halt einfach von den Texten auch kompletter Schwachsinn. Also bei Capital Bra wäre jetzt... Das ist ein bisschen schwierig, ja. Da hätte ich ein bisschen Fragezeichen. Ich weiß nicht, ich glaube nicht so meine Generation. Das ist ein bisschen anders. Wie wäre es, glaube vielleicht jemand, den ich so weiss, der mega so christliche Musik macht. So. Wo ich dann vielleicht so das Gefühl habe, wenn man das hört, dann wäre vielleicht so etwas grundlegend so vielleicht nicht so passt drum. Hi, Jesus, ich hätte auch an Jesus gedacht, ja. Es ist auch nicht das Publikum, das mich jetzt anzieht, die Art Leute, wo ich jetzt viel damit anfangen kann. Ja. Sonst bin ich auch sehr offen, aber Jesus ist schon ein bisschen ein Red Flag für mich. Keine Ahnung, ich finde alles ein bisschen geil. Ja, einfach wenn du gut getrunken hast und dann gefällt mir alles. Gute Frage, ich weiss gar nicht im Fall. Ich glaube nicht. Soll jeder hören, was er will? Ja, ist so ein bisschen Geschmackssache. Es hat ja dann schlussendlich nichts mit dem Charakter der Person zu tun. Kanye West. Okay. Einfach unsympathisch für mich. Bei mir der Central C. Weil ich fühle seine Musik überhaupt nicht. Haftbefehl. Ja, aber das denkt! Ich hab's auch gedacht. Es ist so... Also ich glaube, ich würde nicht aufstehen und davonlaufen, aber es ist kein Pluspunkt. Ja, also ich habe einen bestimmten Künstler, aber ich sage es mal, wenn der hure Trap New School Zeug so, das was im Frauenfeld im Moment gerade voll aktuell ist, schon sehr schwierig, weil ich kann das gar nicht hören. Also, aber es sind bestimmte Künstler oder so alles, was dort dazugehört. Bei mir dasselbe. Nein, ich bin eigentlich feel free, man muss alles akzeptieren. Schöne Antwort, ja. Passt. Hardrock will es gar nicht, aber sonst eigentlich so wohl. Alles Mögliche. Er ist ein Rapper. Er ist einer meiner Lieblingsrapper aktuell. Ich würde ihn als Rap-Nerd bezeichnen. Er hat zusammen mit dem Juice WRLD einen meiner Lieblingssongs von den letzten paar Jahren rausgegeben, Doomsday dieses Jahr. Und ich hatte das Vergnügen, mit ihm ein Interview zu machen. Cordae, sind so rein.
Y'all niggas so fake, why show face in my showcase? Fresher than Colgate, make hoes wait, I hold weight. Bottle of rosé in a rose, driving with road rage for 10 days off Zen, she's trying to get paid. Wir haben die grosse fucking Ehre mit dem Cordae da zu sein, Royal Arena 2023. I'm gonna speak a little bit of Swiss German in the intro just to give you a feel for our country, that's cool, right? Baby, that's good, do your thing. Hat's gerade absolut zerrissen auf der Bühne. I just told him you really killed that shit. Oh, thank you, bro. Like, your shit is precise, your breath control, your voice control is amazing, man. I just wanted to drop that. Oh, thank you, bro. I appreciate that. Thank you. I do appreciate that. Thank you. Can you tell us about what happened with that girl that came up to rap R&P with you? Oh, yeah. So she had a sign that said, "Can I rap R&P with you?" And man, it's such a risk when I do that because it's either an amazing thing, or an entire show, or somebody just fucked up one of your biggest songs, you know? Yep. So for me, it's always a risk. So I'm like, you know, I don't even think about it unless they're having a sign, because you're not gonna go to the trouble of having a sign unless you really know the record and you've been practicing the shit. So, and you know what? I noticed girls tend to do a lot better than males. Really? Females tend to do a lot better than males. Yeah, women are, I guess, are more just confident. And it's fucking slaughter this shit, honestly. I mean, she killed it. It's one of my favorite songs ever. I know the lyrics, and I was trying to be her. I was like, oh, I don't know if I would have killed it like that. Like, yeah, nah, she killed it. Thank you for that, by the way. Hard. No worries. I'd like to talk a little bit more about your live game. Like, how much focus of your attention and energy goes into perfecting your live game, and how proud of you are you of that? Man, you know what? Right after the show, right before I came here, I was I call it game footage. You know, I just look at the show to see what I can do to make it better. Same way athletes, you know, they look at film and et cetera, study film. So I look at it the same way. So I put a lot of energy, effort, time, and money into my show, honestly, dude, to where it's rehearsals cost money. Yeah, and so does production. Yeah. And so I'd rather put on a great show. I could be making a lot, you know, don't get me wrong, I'm definitely super blessed, you know what I'm saying? Get super blessed. But I could net profit way more if I didn't put as much into my production, but I don't lose any sleep over it because I'd rather just put on a great show, and in the end it gets me paid more. But even more than that, money, sorry to get into that conversation, but just more so of just attention to detail and really caring. I give a shit. I give a lot of shits, bro, about my live show. And so I practice, I study, and I think I got a lot of dope people around me, a really great team and crew, and people that's all around with like helping the production, just helping with the musicality of it, the transitions, and so it takes a tribe, you know? Now to me, like, being good live doesn't just mean being able to rap your stuff clean and precise, it's about crowd control. And to me, one of the genius moments of the show were when you said, let's treat this like a cookout. Yeah. You made everyone feel so comfortable about the fact that they weren't like, I know you've played way bigger shows, I know you've had liver crowds, but like, so how do you deal, what happens in your head? How do you deal with that when you have a smaller crowd that's maybe not as live? You know what, bro? I performed in front of 50 people. So today it might have been 5,000. So I'm like, that's cool, you know? So I did shows in front of 50 people, in front of 100 people, in front of 5 people, in front of 10 people, bro. So like 5,000, and it's like, it still was good, like a decent like litness. They got lit, you know, for my big songs, for the song at the end. So it was cool, man. I had a great time, honestly. I be having fun up there. I love what I do for a living, bro. So I be having fun. It's very visible. Thank you. When I describe you on the radio, I'm a radio host as well. Yes, sir. I'll be like, this is a young MC for old people. Oh, yeah. So you're in your mid-20s, right? Of course, yeah. That the old heads like. Oh, nice. And that they fuck with. How do you feel about all these massive cosigns and features that you got? Like, if you think about the 13-year-old Cordae, that you would have a joint with Eminem, like, what did that do with you? Crazy. That's still crazy. I'll randomly think about it and be like, yo, I got a song with fucking Eminem. What the fuck? I got a platinum plaque with Eminem. Yo. Yeah, that's some superlative shit. Yeah, man, it's a blessing. Konkurrenzgedanke. Battler. Ich bin besser als du. Das ist die Thematik vom folgenden Content. Wir haben nämlich Schweizer MCs genommen und sie Versus spielen. Das heisst, entscheiden, gegen welche anderen Schweizer MCs sie besser sind in gewissen Kategorien, wie zum Beispiel Bars,
Because he know he can spit, you know? Ich würde sagen, Frisur gegen Tommy Versetti safe. Ja, Tommy Versetti immer Frisur, ja. Easy. Sorry, Tommy. Er hat keinen Föckel. Tommy, lade einen Föckel wachsen. Ja, er kann es rocken. Ich finde, zwar er kann es rocken. Er rockt? Ja, er rockt. Aber er rockt jetzt seine Glatzen nicht so hart, wie wir unseren Föckel rocken. So. Das ist so der whole point. Pronto sieht ein bisschen fresher aus als wir, so. Müssen wir ehrlich sein. Und Papi ist halt wie einer von uns, so. Der ist ein bisschen wie wir sind gleich. Voll, ich finde auch gut. Papi Bassi hat gesagt, es ist unentschieden und Pronto hat man halb verloren, aber es ist cool. Julex, Street Credibility, vergiss den Fisch, gönne ich eigentlich auch. So. Was ist noch Flow? Ich würde sagen, ja, mit dem Zeb halt Gleichstand Flow würde ich machen. Aber sonst würde ich alles andere gegen jeden gewinnen, glaube ich. Oh, das ist verdammt hart. Oh mein Gott. Flowmäßig wäre ich... Oh mein Gott, er wird mich hassen. Flowmäßig wäre ich Gleichstand mit einem Mix. Flowmäßig wäre ich Gleichstand mit Gachi. Der Sein würde mich übertreffen. Confidence übertreffe ich... Da übertreffe ich alle. Bars, keine Chance. Niemand. Keine Chance, Bars. Niemand. Und das würde ich vielleicht so, weißt du, so, weil man Freunde wirklich nicht verletzen will, so ein Unentschieden geben. Intelligent. Die Leute, die ich in meinem Leben getroffen habe, die intelligenter waren als ich, die sind, glaube ich, schon gestorben. In den meisten Fällen. Aber das ist eine sehr intelligente Person. Darum hänge ich mit ihm um. Irgendwo muss ich ein Rap-Ego haben, würde ich sagen. Vielleicht bin ich gegen jeden beim Flow. Aber ich will kein Beef anfangen, ich will kein Beef starten, wisst ihr, was ich meine? Aber Toughness. Bro, ich muss sagen, MC Hero, ich habe die einen Videos gesehen, wo wir zusammen im Interview waren und muss ich sagen, manchmal habe ich das Gefühl, wir sind verdammt ähnlich, wenn es um Meinung geht. Ich würde sagen, unentschieden. Sicario kenne ich auch so ein bisschen, würde ich sagen, gewinnt. Aber im Herzen würde ich auch sagen, unentschieden, so vom Herz, da innen, da Herz, der Kern. Und wer noch? Sugi. Ja, sie ist auch so tough, bei jeder unentschieden. Mit ihr bin ich aufgewachsen, I love her, so respect to her. Flow gebe ich schlussendlich am Sini. Flowmäßig gegen den Julix, ganz klarer Gönner, Papi Passion. Von den Melodies und so, ihr wisst, ich kill den Shit. Und Gigi vom Flow her auch ich. Also ich switch den Shit ein bisschen mehr ab. Ich take da nur den L gegen den Sini. Okay, TikTok-Game. Auch rein von der Performance muss ich es dort am Julix geben. Gegen Gigi und auch gegen den Sini gönne ich ganz klar. Also ich weiss nicht, ob ihr mein TikTok-Game kennt, aber da werden gewisse Substanzen gemischt, modern interpretiert, wird kreativ irgendetwas gemacht. Von dem TikTok-Game ist schon strong. Ich will noch hoch aus mit dem Drip. Und zwar, weil ich mich immer different anlege als alle anderen. Der Junge hat ein heavy Pen-Game, Mann. Der Bart hat auch ein sehr gutes Pen-Game. Ich bin nicht weit weg vom Jungen, aber er ist mir schon auf dem Track, würde ich sagen. Der Bart, ich verstehe seine Bars auf Französisch, hat auch gute, kannst du nicht vergleichen, ist eine andere Sprache, wegen dem unvergleichbar eigentlich. Und der Papi Passion, da ist sie auf dem Track. Yeah. Am Royal Arena hast du die Gelegenheit, mit Hip-Hop-Acts zu reden, die die Geschichte mitgeschrieben, mitgeprägt und mitgestaltet haben und Hits geschrieben haben, die nicht aus der Identität von Hip-Hop wegzurechnen sind. Und ich hatte die fucking Ehre, mit ihnen ein Interview zu machen. Dilated Peoples. Worst come to worst, my peoples come first. Special Victims Unit, catalyst for movement, create to devastate since 84, show improvement. Definitely Dilated Peoples comes first. Wir sind hier mit den unglaublichen Dilated Peoples. Es ist eine fucking Ehre, dass wir mit ihnen reden dürfen. Royal Arena 2023. A little bit of Swiss German for y'all. How you guys feeling after the show? Feeling good, feeling good. Yeah, lost calories. That Talib feature was a surprise for everyone, man. Yeah, he's a good guy. Surprise for us too. What I heard is that, obviously he played this festival yesterday, yeah, and he just felt like staying on for another night just to come rock with y'all. You know what time it was? He was feeling good. The crowd was nice. He had to soak it up one more time. So yeah. Rap animal. Shout out to Kweli. So when we guys see like legendary US acts like yourselves come over here and play festivals, and maybe acts like Talib or De La Soul hanging out with you guys, it kind of feels like a Clash reunion. And sometimes I feel like, does this happen more in Europe on tour than when you guys are in the States?
Yeah, I'd say so. Yeah, because we do a lot more festivals out here, so that's when they bring a lot of groups together. So it's always good to come out here and rock and see family. So, since you've been together for a very long time, I wanted to ask you how you've been able to maintain a bond of friendship and love through all your years of doing business and music together. Because, you know, being in a group, it's a relationship. Conflicts arise. How did you guys deal with that? And, you know, how have you been able to stay friends, basically? I'll answer again. So space. I don't know. Respecting each other as space. Respecting each other as people. I think we all have kids. You know, we're all good fathers. Also, we legitimately want to see each other win. So there's, you know, like we support each other in solo endeavors. You know, and we always look at ourselves more like a family crew than a group. So we might not always be making music, but we're always family. So I mean, together, but we're always family. And even if I'm not on a project, you know, Ev is gonna call and be like, "Yo, check this out. What do you think about this?" Or whatever the case is. I'm gonna call and be like, "Yo, I'm working on something. We got things in the chamber right now." So yeah, it's more of a family situation, I think, and that means we don't always have to be friends. Yeah, and to me, I think a good fight is really like the value of a good fight is extreme. You try fighting him. A verbal fight. I won't I'm go. a fight babu. Like, what advantages do you think that you guys have versus the kids starting out now? And I'm also going to ask, like, what advantages do you think the kids have now? Yeah, that's, you know, people talking about if Shaquille O'Neal was in the NBA now, right? And it's like one of those, didn't happen. Time moved on. You know what I'm saying? So, no, the playing field, it was fair for us, like it's fair for whoever's playing now. And it wasn't fair for us, like it's not fair for whoever's playing now. So same chances. Same shit. You know, I mean, I guess, in all honesty, it's competition is a lot heavier. The internet is the record, you know, Instagram records or Twitter records, you know, you're doing your own promotion. So, you know, in that sense, it's a lot harder. How many songs are being streamed every day? Holy shit. So I get it. But the availability for you to reach that many more people is also at the tip of your fingers. In our era, you had to get a deal if you were lucky to get it broadcasted out to that range of shit. So it all kind of evens itself out. So would you have ever pictured that you'd be touring the world 20 plus years after you guys started out? If you can go back to the state of mind when you guys started? Yeah. Yeah. Absolutely. Hell yeah. That's beautiful. I'm gonna leave it right there. That's our time. Thank you guys so much. Appreciate it, man. Thank you. Das war es von unserer Royal Arena 2023 Bounce Show. Wir sind gleich wieder zurück in unserem regulären Programm bei uns back im Studio. Ich glaube, festivalmäßig ist gut für das Jahr. Wir sehen uns wieder nächstes Jahr. Ihr wisst, wir freuen uns, wenn ihr uns ein kleines Like, ein Abonnement oder auch einen Kommentar würdet hinterlassen. Ich habe jetzt gerade keinen Reim zum Social Media Clone spielen, aber einen Tanz. Danke.